Okay, buam, habe die Ehre. Es geht weiter bei Turok, dem Dinosaurier-Malträtierer. Ja, pass auf, wir starten durch. In Level 3. Wo war der? Das ist Level 3. Der Cyan City. Pass auf, da seh ich wieder Raptoren. Und der Plan war wieder mal, drei Schlüssel zu finden. Zu dem Teil vom Chronozeptor. Pass auf, gleich mal suchen. Die prähistorische Suchhund. Der wollt was, bis er abtreten ist. Pass auf, der ist auch hier. Und der da hinten kommt der freiwillig. Jawohl. Pass auf, Patronen. Energy, wie viel hab ich? Weiß keine Sau, oder? Pass auf, jetzt poppen die Viecher noch. Dieser Rüppel. Der fix. Ja, Ruhe ist doch. Der geht doch. Die geht dicht, oder was? Alter, mein Gosbock, wo ist der hingesprungen? Sehr fix. Hör doch auf, doch nicht, du Wurm. Was ist da los? Wer das ist, ist schuld. Wird die eingelohnt? Ich glaub, die lohnt sich selber ein, die Wurm. Alter, Hackbrocher. Wie schaut's aus, ist abgegrast. Die Kugeln da. Was gibt da drum? Was ist für eine faule Leiche? Neingeborener. Ja, der Tote. 40 hab ich. Moment, Warp. Wenn er da ist, muss ich nutzen. Pass auf, komm mit um. So, gib mir Goodies. Die seh ich ganz gern. Okay, buam. Abgegrast. Wie ein Meister. Blaue Energy brauch ich net. Die natürlich auch net. Hey, du wilder Deiwel. Aha, er braucht zwei Kugeln. Das ist echt wurscht. Die Türchen mach ich net auf, oder? War der Plan. Pass auf, da unten hinten schwimmen. Und da drunten, da nix, oder? Denn wenn wir müssen, wenn wir genau schauen, gell? So, Weiß ich was, wegen den 100. Ah ja, was ist da drin? Ja, Granaten. Ja, dicht oder was? Alter, wo so passt? Nicht, oder? Glaub ich zumindest. Hey Friends, wo seid's denn? Und ihr? Nein, auf der Baustelle. Aber das letzte Mal. Ja, schon wieder die Keule. Alter, wer der Bruder mit dem Blaser oder was? Und du Keulenschwinger, die Finger verbrennt. Alter, da komm ich nicht auf. Den Geflickten dann in die Goschen geschossen. Ah, mehr, wie gibt's da dafür? Und hier noch. Mit dem Dönerspieß. Pass auf, diese Rabauken. Pass auf, da hinten. Natürlich, oder? Da hab ich gerochen. Wobei, das da drum brauch ich nicht. Also nicht zwingend. Den brauch ich eh nicht. Pass auf, das war die dumme Sau mit dem Blaster. Dann gönnen wir nicht. Granaten, hör drauf. Der Lump. So, der ist gleich mal auf die Schnauze gefallen. Der wollte so. Pass auf, da will ich dauernd die Gurte vor der Nase gehen. Oh, Checkpoint. Grad die Frage, der erste Schlüssel. Wo wird der sein? Oh Gott, ich glaub, da muss ich suchen. Ja gut, ich hab's eh gesagt. Die ersten zwei Level waren noch Kinderspiel. Pass auf, kemmen bin ich von da, oder? Pass auf, wer hat da geblastert? Oh, Scheiße. Wobei, ich kann die umbringen, Maschine. Ja, der ist grün. Wenn ich rumplumpsen dat. machen jetzt, die Buben. Vor allem der Blaster-Typ. Der Mann der lästigen Sorte. Pass auf. Den hab ich flachgelegt. Nach allen Regeln der Kunst. So, Lebenspunkte 50. Bescheiden, oder? Ja, do schlägt er drauf. Ich sag dir eins, leider hab ich keinen mehr. Ja, da war ich planlos. Der ist leblos. Kuckuck, Schlüssel, wo bist du? Aber ich komm doch, ich komm doch. Alter, da war ich. Die dumme Sau ist auch gefallen. Wo war denn der Blaster-Typ? Bumm, ist er gefallen. Der lästige Hermi. Pass auf, was hast denn du? Aha. Ich sag mal, wir müssen da die Runde hopsen. Und, wo ist er, oder was? Ein Secret. Wollte keine Kugeln, sondern ein bisschen Energy. Ja, mit der Turok ist ein bisschen knapp bei Kasse. Der fix. Ja, der brennt doch Nerven. Ey, wo rennt die Sau? Ja gut, 24, gell? Befürchte, der gleich oben. Wenn's weitergeht. Ja, pass auf. Da von der Rum aus. Was bringt dir das? Da sausen sie rum. Pass auf, ich bin uffjekommen. Ja, pass auf, des schaff ich noch. Aber der Sprung nochmal. Wieder zum Schaffen. Die Finger verbrennt. Also, mir brauchen Lebenspunkte. Ganz dringend. Mir sollten do uffjekommen. Pass auf, Kies gegen Korn. Do drin, wo? Den gibst du aus. What the fuck, Nick? Der brennt jetzt ein bissel. Mir brennt der Hut. Oh, Scheiße. Der wird doch schlimmer. Der war der Blaster-Typ. Kuckuck, da is er. Er vorbeigelaufen. Pass auf, Rucksack, oder? Oh, Scheiße, der Sprung. Jeder zum Schaffen. Weil sprinten kann ich net, gell? Damit ich ein bissel mehr Anlauf hab. Wobei, Buam, es geht. Da musst du ein bissel über die Kanten rennen. Die Frage: Möchtest du da mit? Pass auf, Energy. Der kriegt des. Jawohl. Wieder bei 40. So, pass auf, des is abgegrast. Da drum gibt's Tech-Pfeile und Energy, die ich brauch. Aber do drum, schee, Energy. Ich glaub, die gönnen mir noch. Ja, bitte, Atome brauch ich net. Die Rüstung, wart einmal, die möcht ich haben. Ja, das. Eine vernünftige Rüstung geht immer. Aber die Energy, wie kommt do uff? So zumindest nix. Wobei, drauf geschissen. Kommen wir mal schön weiter.